So, Apadana in diesem Moment in Position. Startklar, fünftes Rennen. Boxen auf zum Angelfeld Derby Trial. Los geht's mit Nubbel an der Innenseite, Nirvana Jingis, daneben jetzt Lacario, weit außen Walderbe, Durance ganz außen, Apadana jetzt aber nach vorne gezogen. Apadana vor Publikum führt das Feld in die Schlussrunde, dahinter Nubbel an zweiter Position, an Walderbe, Lacario, dahinter an der Außenseite Durance, dann Nirvana Jingis und Ormus am Ende des Feldes. Das sich nun eingangs zur Kastanienallee befindet. Apadana führt, Nubbel an zweiter Position, dahinter weiterhin Walderbe Dritter, Lacario auf Platz 4, dann Durance, an der Innenseite Nirvana Jingis und schlusslich dicht auf, aber Ormus. So sind sie Mitte gegenüber und die Spitze unverändert bei Apadana. Dahinter an zweiter Stelle Nubbel, außen begleitet von Walderbe, an vierter Stelle Lacario, innen außen rückt jetzt Ormus auf, hat sich hier weit nach vorne orientiert und befindet sich nun an zweiter Stelle neben Apadana. Apadana, Ormus, dann Nubbel, Walderbe, Lacario, Durance und Nirvana Jingis. So sind sie im Bogen zum Berg hin unterwegs. Und die Spitze weiterhin bei Apadana. Antoine Amelin hat die Führung. Knapp dahinter Ormus, an dritter Stelle Nubbel. Lacario innen, außen Walderbe. Dahinter Durance und schließlich Nirvana Jingis. Aber alles ganz dicht zusammen, arbeitet sich hier den Berg hinauf. Oben gleich angekommen, geht es dann auch schon Richtung Schlussbogen. Apadana vor Ormus, Nubbel dahinter. Dann an der Außenseite Walderbe. Erbe, Lacario, Durance und Nirvana Jingis. Und so sind sie jetzt im Schlussbogen angekommen. Apadana, die Stute, ist vorn. Dahinter an zweiter Position Ormus kommt näher an der Außenseite. Dahinter wird jetzt Durance mit Walderbe eingesetzt. Innen versucht sich Nubbel, Lacario jetzt auf dem Weg die freie Passage zu nutzen und sich hier am Übergang zu verbessern. Und wie Lacario kommt, außen auch Durance. Aber innen führt noch knapp Apadana. Jetzt Lacario mit der Attacke und der Führung. Lacario kann sich gleich mal freimachen auf ein, auf zwei Längen. Das sieht gut aus für Lacario. Lacario auf dem Weg zum Sieg. Lacario souverän. Dahinter kämpft Apadana mit Nirvana Jingis um Platz 2. Vielleicht die 3 noch vor der 6. Das muss der Zielrichter sagen. Dann Durance von Nubbel. Dahinter Ormus und Walderbe. Ist auch der vorläufige Richterspruch für das fünfte Rennen. Im Angelfeld Derby Trial siegte die Programmnummer 2 Lacario. Auf dem zweiten Platz nach Auswertung der Zielfotografie mit einem kurzen Kopfvorteil die 3 Nirvana Jingis. Dritter die 6 Apadana. Vierter Platz für die 7 Durance und fünfter im Ziel die 8 Ormus. 2-3-6 somit. Und der Treffer, der an das Quartier von Andreas Wöhler geht, der trainiert in der Nähe von Gütersloh und die Farben des Gestüt Ittlingen hier siegreich. Und der Siegreiter Eduardo Pedrosa.